Hallo liebe Leute, mein Name ist Christoph Karasch, ich grüße euch vom Hurricane Festival. Ich moderiere hier das Festivalradio Camp FM, wo sich natürlich immer den ganzen Tag alles um Musik dreht, so wie sowieso auf dem ganzen Festival. Und ich will mal herausfinden, wie Musik- und songsicher die Besucher hier sind. Kommt mal mit! Ihr zwei, ihr seid doch höchst musikalisch, oder? Ja! Wir sind auf jeden Fall beste Freunde. Das ist sehr, sehr wichtig. Ich werde euch jetzt Songtexte von Bands, die hier dieses Jahr spielen. Erstmal als Gedicht vortragen, aber in der falschen Sprache. Ein deutsches Lied auf Englisch, ein englisches Lied auf Deutsch. Ich reiß ein paar Schilder ab, hab nur 20 Dollar in der Tasche. Ich jage, ich bin auf der Suche nach einem Schnäppchen. Das ist ziemlich geil. Meckle Moore, Tick Job. Komm, ich reiß ein paar Schilder ab, hab nur 20 Dollar in der Tasche. Ah, fuck out! Look in full camera! This is fucking awesome! Ah, keine Box! Ein Wahnsinn ist das hier. Glaubst du nicht? And all of this, because I love you. And I don't know how to prove to you. Come, I show you how big my love is, and I kill myself for you. Ich liebe Toten Hosen. Welcher Song ist das? Warte, warte. Kann das sein, dass es vielleicht irgendwas ist, was man gar nicht kennt? Oh, du, also da... And all of this, because I love you, and I don't know how to prove to you. Ah, warte! Ach so! Hier, Toten Hosen! Ja, Alter! So, du hast die Toten Hosen. And I don't know how to prove to you. Alles klar, weil ich dich liebe, weil ich nicht weiß, wie ich bereiben soll. Ja, alles klar, weil ich liebe Toten Hosen. Das wusstest du jetzt alleine, oder hat dir das irgendein Vögelchen gespricht ab? Aber hätte ich auch selber, glaub ich, gekonnt. Und weil ich dich weiß, wie ich beweisen kann. Ganz egal, wie groß meine Liebe ist. Und bringe mich für dich um. Applaus für euch selber. Ach so, ja. Nein, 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 nein. The Lord will come with fire! Und... Da bin ich jetzt überfragt. Ich weiß nicht, welcher Song das ist. Tut mir leid. Das war ein Zitat aus der Bibel. It was the most beautiful time, because everything started there. Ja, ich weiß. Brauchst du? Easy. Welcher Song? Keine Ahnung. Es war die schönste... warte, warte. War die schönste Zeit. Oh, Scheid! War alles dort begann! Das war die schönste Zeit. Das ist die schönste Zeit. Die schönste Zeit. Alles... Ja? Ja? Ich bin schwer beeindruckt! Halt mal das Mikro bitte! Beautiful time. And Berlin was like New York. Yeah! A place so many miles away. Das war die schönste Zeit. Die schönste Zeit. Die schönste Zeit. Gibt sogar eine Sitzgelegenheit. Oder was? Ich sag dir jetzt einen deutschen Text, genau. Es handelt sich also möglicherweise um einen... Englischen Text. Wow! Es sind Zeiten wie diese, wo du wieder zu leben lernst. Es sind Zeiten wie diese, wo du gibst und gibst schon wieder. Ah, Foo Fighters, times like these. Es sind Zeiten wie diese, in denen du wieder zu leben lernst. Foo Fighters, times like these. Yeah! It's times like these, you learn to love again. It's times like these, you give and give again. It's time like these, time and time again. Hey ich danke euch fürs Mitmachen, wünsche euch noch ein ganz tolles Festival. Danke gleiche! Gleichfalls! Ich habe festgestellt die Menschen auf dem Hurricane sind größtenteils Song-und-musiksicher. Beruhigende Info, oder? Ich gebe zurück. Tschüss!